Halt mal meinen Platz frei hier. Hey, wo müsst ihr hin? Ey, rein, Mensch. Ja, Mensch. Komm mal da Knie. Hast kein Bock mehr zu rangeln? Willst du wieder raus rangeln? Der will nicht mehr rangeln. Was? Der will nicht mehr rangeln. Da bist du ja ein Rangelnoob. Habt ihr hier beide Bock zu rangeln? Haben wir leider nicht, nein. Auch nicht. Hier ist der Rangelkönig. Hier ist der Rangelkönig. Rangelkönig! Zeig dich mal! Ja, das war doch auch mein Bild verkehrt. Oh! Das geht alles auf die Steuer. Und du mal anständig rangeln? Ich kann das. Na, oh, am Platz. Das ist gut, Du triffst ihn die ganze Zeit sehr ungünstig. Komm mal. Nämlich im Gesicht.